Hey Chef, kannst du mal kurz? Jeder fragt mal dumme Sachen, aber du willst echt Weltmeister werden. Mein Vater hat immer gesagt, ich kann alles schaffen, wenn ich es nur will. Du Chef, sag mal, was ist denn hier eigentlich immer mit diesen Prüfberichten? Ja, das soll wie eine neutrale Überprüfung aussehen. Ist es aber nicht, weil die Versicherung die Prüfkriterien vorgibt. Also du meinst, da hat sich niemand den Schaden und den Reparaturweg wirklich angeschaut? Richtig. Das sind vorformulierte Mustertexte, meist durch KI erzeugt und laut oberster Rechtsprechung das Papier nicht wert, auf dem sie gedruckt werden. Also handelt es sich dabei auch um ungerechtfertigte Kürzungen oder was? Das ist ja der Hammer. Wie sind denn eure Erfahrungen damit? Schreibt's mal in die Kommentare. Tschüss!